Wie Orpheus spiele ich auf den Seiten des Lebens den Tod und in die Schönheit der Erde und deiner Augen, die den Himmel verwalten. Weiß ich nur Dunkles zu sagen. Vergiss nicht, dass auch du plötzlich an jenem Morgen, als dein Lager noch nass war von Tau und die Nelke an deinem Herzen schlief, den dunklen Fluss sahst, der an dir vorbeizog. Die Seite des Schweigens, gespannt auf die Welle von Blut, griff ich dein tönendes Herz. Verwandelt war deine Locke in schattenharder Nacht, der Finsternis schwarze Flocken, beschneidend ein Antlitz. Und ich gehöre dir nicht zu. Beide klagen wir nun. Aber wie Orpheus weiß ich auf der Seite des Todes das Leben und mir blaut dein für immer geschlossenes Aug.